Un widder mol e sonniger Dog in Wolperthofen. Habe die Ehre, Leit. Es geht weiter bei Bavarian Tale. Ja, pass auf. In der letzten Folge der Lehrer Löwy abgetreten. Der hat die Kugel gegeben. Das heißt, er weilt nimmer unter uns. Da torkeln die Schnapsleichen rum. Ja, ich dät mol sagen, es geht langsam dem Ende zu. Dät ich moanen. Wart emol. Jetzt muss ich den Schormeier zum Reden bringen. Aha. Die liebe Verwandtschaft. Was, der Schormeier? Dieser Säufer? Der Schormeier, pass auf. Wir reisen über die Wanderroute. Oder haben wir sonst noch was? Wart emol. Meine Schriftstücke. Rezept der Seife. Lern ich mol. Der Räuberbrief. Wart emol, die Räuber. Da war doch diese Bruchbude, wo war denn die? Die war in der Nähe vom Schormeier. Pass auf, da ist der Schormeier, aber diese Ruine. Wo die da hint? Rechts herum. Das ist der Schormeier. Das war da hinten. Mich tät's grad interessieren, gell, ob da jemand da ist. Mann, das letzte Mal hab ich grad e Brotzeig gefunden. Na, wart emol. Das ist die Schupfer. Mit den Puppen. Scheiße. Wo war denn die Ruine? War die da vorn? Das war nicht was. Scheiße. Komm, marsch zurück. Da sind wir e bissel verkehrt dran. Vielleicht sollt ich eine Kuh kidnappen. Ein Reittier. Die Wandersroute. Nochmal zurück nach Wolpertshofen. Schormeier, da musst du noch e bissel gedulden. Das Fell zieh ich dir später ab. Pass auf, Wirtshaus. Untersuchen. Weil da geht ja nichts mehr, oder? Der Lenz. Das war ja der Bub vom Schormeier. Da geht zum Schormeierhof. Tatsächlich. Also, Leute, hier ist, weißt du was? Nix mehr. Na gut. Der hat zwar Muskeln, aber kein Hirn. Pass auf, Bub. Geht da was? Scheiße, geht nix. Da gibt's rein gar nix. Hey, wart, da triff ich auf diese Räuber. Die Pascolinis. Existieren überhaupt die Räuber? Oder spinnen grad alle? Das heißt, wir marschieren jetzt zum Schormeier. Schon, oder? Marschieren wir um da. War das kürzer, oder wie? Binsenkraut. Jetzt komm ich um. Da geht's zum Schormeier. Natürlich, schön. Kraut? Nein. Irgendwelche Pascolinis in den Wäldern? Aa nicht, oder? Noch behaupten, die gibt's gar nicht. Aber wenn's einen gibt, dann gibt's einen Schormeier. Der ist jetzt fällig. Herr Schormeier, wir hätten da was zum Ausdiskutieren. Geh mir her da. Der ist desinteressiert und gereizt. Das trifft dich gut. Was willst du denn schon wieder da? Man glaubt's ja kaum, für was die Regierung auf einmal ein Geld hat. Dir erklär ich schon gleich gar nix, du Hanswurscht. Sag mal. Der ist schlecht drauf, oder wie? Ja, wenigstens scheinst du den Tod von meinem Sohn aufklären zu wollen. Aber wenn ich dich nochmal beim Rumschleichen erwisch, na gnade dir Gott. Pass auf, ich zittere. Was? Was für ein Weg? Was redst du denn? Ah, is ja wurscht, ich kann dir sowieso nicht helfen. Warum nicht? Mach dich nicht unglücklich, Bua. Geh einfach zurück in die Stadt und lass die Vergangenheit ruhen. Warum, Schormeier? Hast du was zum Verbergen? 12 gegen 15. Also nicht. Oh Gott. Gleich in der ersten Runde matt. Bumm. Kann knapp werden. Mei, die Zenzi. Wär das bloß nie passiert. Jetzt vertrittst du selbst dem Tod noch die Männer an Kopf. Herr Schormeier, was ist denn passiert? Ja, was hat der Hans Girgl damit zum tun? Ich brauch jetzt erst einmal einen Schnaps. Herr Schormeier, en Alki. Freunde, ich würde pleiten. Muss ja nicht. Ja, was weißt denn du schon? Noch ein halbes Kind und redst schon gescheit daher. Glaubt man ja kaum. Wenn ich dir noch einen Rat mit auf den Weg geben darf, na halt dich von die Weiber fern. Na geht's dir vielleicht besser wie meinem armen Bua. Er schiebt die Schuld auf die Weiber? Dumme Ausrede. Pass auf. Mit ein bissel Tee im Bauch kann's gehen. Bumm, einen damit. Jawohl. Was? Wie meinst du das? Glaubst du, dass der in derer Pfützen versoffen is? Das macht aber auch keinen Unterschied mehr. Tot bleibt er so oder so. Ich kann dir nicht weiterhelfen. Ich kann doch nix gegen meine eigene Familie sagen. Das bissel, was mir davon noch bleibt. Der Alois Junior. Oder mache mer's per Bauchgefühl. Sag du dazu. 25. Kannt hihauen. Vielleicht hast ja recht. Die Ursel werst net aufhalten kennen. Aber vielleicht kannst ja zumindest den Bua da rauslassen. Mit all dem werd ich wohl leben müssen. Manchmal muss man gar nicht sterben, um in der Hölle zum landen. Der Herrgott richtet schon auch unter die Lebenden. Ob ich will oder net, ich kann dir net weiterhelfen. Ich muss retten, was noch zum Retten is. Aber such den Bua vom Hof meiner Tochter und pass auf ihn auf. Such den Bua und lass mich im Frieden. Und schick dich besser. Du hast nimmer viel Zeit. Auf dem Pfistnerhof darf dich keiner sehen. Auf dem Pfistnerhof darf mich keiner sehen. Warum? Passiert da was? Auf jeden Fall sind wir aufgestiegen. Stinkend, immer noch. Krieg ich das weg, oder wie? Und wir investieren in Bauchgefühl. Oder die Wendigkeit. Nimm das doch. Das heißt, auf zum Pfistnerhof. Wart einmal. Vielleicht sollt ich noch schnell zur Karte schauen. Frau Gschwendtner. Bräucht ihr da was? Wart einmal, Bastelbank. Ich kann mir da so Sachen basteln, die mir helfen. Hab ich bloß noch nicht gemacht. Ein Schwammerlspieß. Keine Steinpilze, nicht dein Ernst? Pflegeset. Mach mal. Da fehlt mir Wasser. Ein Glücksbringer. Bringt dir was? Den bastel ich mir aus Schleifpapier. Die große Brotzeit. Ein Bier fehlt mir. Geht die voll sein. Aus Wasser und Knochen bastelt ich mir Seifen. Nicht dein Ernst? Komische Seifen. Chefin, du hast ein Bier, oder? Jawohl. Ich trinke jetzt einmal einen Schluck. Ich sage ja, Hauptsache gesund. Auszuhalten, Fuß. Sag ja. Was darf ich Ihnen Guts tun, Herr Stadterer? Der Herr Stadterer möcht handeln. Ja. Ah, ist schon, gell, ja, ja. Rammschwammerl. Latern? Die anderen Leute, mehr nicht, oder wie? Die sind daher zum Urlaub machen, wo wir leben. Ja, ich hab's auch schon gehört. Ja, aber noch keinen gesehen eigentlich. Bei der Pfandflaschen, die kannst du haben. Ja, da haben sie gesagt, dass der Stadterer jetzt dahergekommen ist. Woher? Wohin? Ja, Glücksbringer, warte mal. Zu uns. Von woher? Aus der Stadt. Wer? Ja, der Stadterer. Ich hab keinen gesehen. Ich auch nicht, aber die haben gesagt, dass der jetzt da herkommt und Hab ich den verkauft, oder wie? Scheiß drauf. Ist der noch da? Da gönn mir noch ein Bier. Umeinander zipfeln. Ja, dann gehen wir mal. 180, geht schon. Ist eh nichts los. Vielleicht können wir noch einen Tee brauen. Mann, in die Richtung muss ich eh. Ich lauf mal da oben. Kurani, geh heim. Ich zieh da mal schnell zum Marktplatz. Hab Hab ein Steckerl. Was tut die Granate? Blemme gießen. Friedl! Geh mer her do. Hat der was für mich? Wie kann ich heit helfen? Handeln möcht ich. Brillenpflegeset. Der hält den Knochen, gell? Wobei, bringt mir nix. Mehr hat er net, wo ich brauchen kann. Wobei. Hau die Kohle durch. Weg das. Freunde, habt ihr eine Bastelbank? Eine Puppe, was tu ich mit dir? Das war der Schwammerlspieß. Den kann man essen. Mit Fliegenpilz. Den Tee kann man nimmer brauen. Aber die Brotzeit. Geht das? Seife geht auch net. Scheiße. Na gut. Buam, wir laufen nochmal zum Pfistnerhof. Ich mein, es gibt bald ein Massaker. Ich glaub, die Udel ist der Täter. Magst glauben? Fussel, bist du der Übeltäter? Warte mal. Da geht was. Aber wo? Da im Gebüsch. Ein schönes Gebüsch. Und da tu ich mich verstecken. Hui, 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 hui. Ich bin so aufgeregt. Wenn des hiehaut, dann bin ich der größte Entdecker, den Wolpertshofen je gsehn hat. Aber gut, net lang warten, sonst schnappt sich noch eper alles weg. Oder der Hobi, der Arsch, kriegt mich in die Finger. Na, na, die Gedanken lassen mer mal lieber. Also ab! Folge Alois Junior. Ich glaub, der Bub lebt in seiner eigenen Welt. Aha. Ein schräger Bengel, wenn du mich fragst. Darf mich nicht wundern. Die Udel schlagt wie die letzte Sau. Alois, wo geht denn hin? Der horcht aber schön. Folge dir auf Schritt und Tritt. Brezen. Die hab ich gerochen. Noch Brezen, seht das? Die Brezen liegen mir zu Füßen. Und der läuft jetzt. So, okay. In den Wald gelaufen. Alois. Da ist er. Freund der Nacht. Wo steht noch? Die Schaufel. Oh Gott. Hat er einen Ton vergraben? Bub, wie schaut denn aus? Ich such en Schatz. Er sucht einen Schatz? Ja, Eigentlich wollt i des ja für mi bhalten, aber bei erner mach i a Ausnahme. Eben, mir san ja Frind. I muss erner unbedingt verzählen, was mir neilich passiert is. An dem Tag, wo mir uns des erste Mal begegnet san, war i nach der Aktion mit die Wachen no weiter im Wald unterwegs. Auf omal hab i im Nebel bei der Nacht gsehn, dass da ebbas stand und was vergraben hat. Genau da irgendwo. Des war mit Sicherheit der Pascolini. Der hat da seinen Räuberschatz vergraben. Und genau den hol i mir jetzt. Da waren zwar kurze Zeit vorher no zwa andere Räuber im Wald, aber die hab i später nimmer gsehn. I denk amal, dass die mi net gsehn haben. Sonst hätten die mi gewiss schon gschnappt. Und wissen's, was an all dem des Seltsamste is? Die zwa Räuber haben sich a Bussel geben. Auf'n Mund. Aber gut, kann ja jeder mache, was er will. Und i will jetzt an Schatz ausgraben. Deswegen schnapp i mir jetzt aa amal mei... Oh. Haben Sie zufällig a Schaufel parat? A Schaufel? Ja, selbstverständlich. A Stotterer wie i, der hat die dabei. Serienmäßig. Oh, des is gut. Dann mache mer's jetzt a so. Sie suchen an Schatz und i bewach erner vor die Räuber. Aber schicken's erner, i muss pünktlich zur Kirchen wieder im Ort sei. Sonst gibt's furchtbaren Ärger. Der Schatz is irgendwo in dem kleinen Waldstückel zwischen dem Baamstamm im Wasser, der Mühl und meim Bastelplatz am Baamstumpf. Sie schaffen des schon. Erner Adleraugen kimmt nix aus. Pass auf, jetzt muss i was ausgraben. Wahrscheinlich grab i en Toten aus. Und des auf Zeit. Wart amal, brauch i bei Brezen. Denn ohne Brezen funktionieren meine Adleraugen net. Pass auf, was haben wir da? Ausgraben. Eine Latrine, toll. Da haben die Holzfäller hingeschissen. Diese Saubären. Ja, gemeint bei der Mühle. Aha, der Dreckhaufe. Eine ausgegrabene Tasche. Aktenheft. Moment, schau i mir gleich an. Wegwerfen, toll. Kann ich anschauen? Beim Baamstumpf hat er gemeint. Wo is der Baamstumpf? Mann, im Wald ein bissel weit hergeholt. Aha. Wahrscheinlich der Baamstumpf. Und da haben wir eine Jacke. Na, du schau her. Eine Jacke, die fehlt mir eh noch. Is des die Jacke, wo der Knopf fehlt? Kann des sei? War des alles? Alles? Wo warst denn du? Umschauen, gibt denn da Schönes? Aha. Und da hammer einen ausgegrabenen Brief. Wo, wie schaut's aus? Hat er was zum Ausgraben? Bin ich grad so gut dabei. Ja gut, ich würd mal sagen, da gibt's nix mehr. Pass auf, Alois. Bin fertig mit der Graberei. Schau das einmal an. Lassen S' mi mal sehen. Des war wohl ein Griff ins Klo. Ja gut, tät ich auch sagen. Lassen S' mi mal sehen. Und dann hab ich noch einen Brief gefunden. Lassen S' mi mal sehen. Klingt interessant. Aber welche Räuber daten an Brief vergraben? Der Schatz war deutlich größer. Schauen Sie doch bitte weiter. Lassen S' mi mal sehen. Und ich hab noch eine Jacken. Lassen S' mi mal sehen. Des is der Schatz. Aber, hä? Des is ja nur die alte Jacken vom Hans Girgl mit einer kaputten Bibel drin. Des is ja gar kein Schatz. Und dann is aa noch kaputt. Da fehlt der Knopf. Des kennen S' behalten. Blöd. Ach, schad. Ich hab gehofft, dass der Schatz mi reich macht. Wie schee wär des gewesen. Alois, und jetzt? Keine Worte mehr? Hä? Was is des denn? Ja, schau da rum. Da kraxelt doch ebber im Baum rum. Des is der Rupp. Schauen S' einmal. Der Rupp, ich hab net gewusst, dass der so gut klettern kann. Im Baum sehe ich die Umrisse eines Menschen. Aber der kraxelt da nicht rum, der hängt da. Rupp, komm abba! Du kriegst mein Schatz net. War eh bloß a Jacken. Alois, schau mal weg. Wieso? Der Rupp klettert doch nur. Klettert doch. Oh Gott. Is er ebba? Er is tot. Wer macht so was? Mit dem Schwammerlspieß. Auf 16, aha. Also nix. Scheiße, schon vorbei. Ja, wenn S' meinen. Alles, geh heim.